auf Gefechtsstation! Gegnerische Streitkräfte entdeckt. Torpedos voraus! Torpedos auf Backbord! Torpedos voraus! Alle Stationen, brauche Feuerunterstützung. Alle Stationen, Feuer auf das Ziel konzentrieren. Problem gelöst. Maschinenboost aktiviert.
Alle Stationen, melde Position eines strategischen Ziels.
Nebelwerfer gestartet. Gutes Spiel allesamt. Nebelwand gelegt. Maschinenboost aktiviert. Jawohl. Alle Stationen, brauche Feuerunterstützung. Gefecht endet in 5 Minuten. Maschinenboost deaktiviert.
auf gegnerisches Kriegsschiff konzentrieren. Torpedos auf Steuerbord! Maschinenboost aktiviert. Torpedos voraus. Gestartet. Problem gelöst. Hebelwand gelegt. Gegnerischer Zerstörer versenkt.